Der Park ist hoch, und wie aus einem Haus Tret' dich aus seiner Dämmerung heraus in Ebene und Abend. In den Wind, denselben Wind, den auch die Wolken fühlen, Die hellen Flüsse und die Flügelmühlen, Die langsam mahlen stehen am Himmelsrand. Jetzt bin auch ich ein Ding in seiner Hand, Das Kleinste unter diesen Himmeln. Schau, ist es ein Himmel? Selig lichtes Blau, in das sich immer reinere Wolken drängen, Und drunter alles Weiß in Übergängen, Und drüber jenes dünne, große Grau, Warmwallend wie auf roter Untermalung, Und über allem diese stille Strahlung, Sinkender Sonne in sich bewegt Und von sich selbst gehalten, Gestalten bildend, Riesenflügel, Falten Und Hochgebirge vor den ersten Sternen. Und plötzlich, da, Ein Tor in solchen Fernen, Wie sie vielleicht mir Vögel kennen. Aber dann served Ihnen im辉�를 mit Wie sie встретieren. Wie sie vielleicht in der letzten eternen Алете Aber dann kommen Sie das in der letzten Cara Und da, Wie sie eine Erdarmั้ende,